Hallöchen. Heute gucken wir uns die Akko Horizon 3087 DS an. Eine TKL Gaming Tastatur von Akko, die es mittlerweile auch in Deutschland einfach zu haben gibt. Also, gucken wir uns erstmal an, wo es die zu haben gibt. Auf der Akku.de Seite gibt es die Horizon 3087 DS für 65,99. Die ich habe, also die mit den Pinks, gibt es leider nicht mehr. Aber dafür mit Radiant Reds, Lavender Purples und Vintage Whites. Von jedem gibt es noch ungefähr 10. Also könnt ihr noch zuschlagen. Ich verlinke es euch auf jeden Fall in der Beschreibung. Hier könnt ihr nochmal die Specs sehen, aber ein bisschen durchscrollen, dies, das. Und ja, in Deutschland gibt es die sonst nur noch auf eBay. Das ist dann wahrscheinlich nur eine einzige. Ne, 10 sogar. Und das kostet aber 80 Euro. Also würde ich da auch eher auf die Akku.de Seite zugreifen, weil die haben jetzt mittlerweile auch nur 5 Euro Versand. Also ist definitiv kostengünstiger und ich würde auch sagen sicherer. Gucken wir uns erstmal die allgemeinen Daten an. Die Tastatur ist die Akko Horizon 3087 DS, auch V2 genannt, weil es gibt mittlerweile eine zweite Version und die erste wird nicht mehr verkauft. Die Switches, die zur Auswahl stehen, sind die Akko Pinks, Blues, Oranges, Vintage Whites, Radiant Reds und Lavender Purples. Ihr könnt die Tastatur per USB-C mit eurem PC verbinden. Sie hat eine Makrosoftware, die ihr im Internet downloaden könnt. Sie hat AIM-Key Rollover, wie eigentlich jede Gaming-Tastatur heutzutage. Winlock hat sie ebenfalls. Also wenn ihr in-game mal genervt seid von eurer Windows-Taste, weil ihr sie die ganze Zeit aus Versehen drückt, könnt ihr einfach Winlock anmachen und schon funktioniert sie nicht mehr, bis sie wieder aktiviert. Sie wiegt etwa 0,95 Kilogramm, ist 360 x 140 x 40 mm groß und hat kein RGB bzw. generell keine LEDs, außer diese 3 Indicator-LEDs oben rechts. Dann als nächstes zu den Keycaps. Die Keycaps sind Akko McCaw Keycaps, die gibt es zwischen 55 und etwa 67 Euro zu haben auf AliExpress, KP Republic, Echo Gear Shop und so weiter. Die sind aus PBT. Ihr habt also nicht wie bei ABS so einen Schein drauf in der Zeit, oder dass die Keycaps so ein bisschen scheinen. Und ihr habt auch Novelties dabei, also zum Beispiel das Akku-Logo in Gelb und auch einige Replacement Keycaps für zum Beispiel Shift, sodass ihr die gelben Tasten, die ihr im Video gesehen habt, jetzt so in Blau haben könnt, also so in Dunkelblau, damit die auch zu den anderen Farben passen. Als nächstes kommen wir mal zu den Switches. Ich habe hier die Akko CS Rose Reds verbaut. Das sind pinke Linears. Die haben ein Solid Pink Bottom Housing, ein Transparent Pink Top Housing und einen normalen pinken Stem. Die Actuation Force liegt bei etwa 43 Gramm, der Total Travel bei 3,5 und der Pre-Travel bei 1,9 mm. Also um es schon mal vorwegzunehmen, ich finde sie sehr angenehm, man kann gut drauf tippen und das eigentlich Wichtigste, sie sind nicht scratchy. Bevor wir uns jetzt einen Soundtest anhören und ich mein Fazit ziehe, reden wir nochmal kurz über die Steps. Die Steps bzw. Stabilizers sorgen ja auf der Tastatur dafür, dass die großen Tasten stabil bleiben bzw. sie nicht abknicken bzw. nur zu einer Seite runtergehen. Bei der Akko Horizon 3087 DS sind es Plate Mount Steps, das heißt, ihr klippt es einfach nur rein. Das Problem hierbei ist halt bei der Tastatur, dass es kein Hotswap hat. Das heißt, um an den Step zu kommen, bzw. das Wire des Steps, müsst ihr erstmal den Switch herauslöten und das ist halt auf Dauer etwas nervig. Die Steps sind pre-looped, das heißt, sie haben ein bisschen Loop von der Factory drauf, aber das ist nicht besonders viel. Also ihr könntet sie auch ruhig nochmal nachloopen mit einer Spritze zum Beispiel.
Also, kommen wir zum Fazit. Für den Preis von etwa 67 Euro ist sie relativ gut. Das einzige Problem, das ich sehe, sind die Stabs, beziehungsweise, dass man kein Hotspot-PCB hat, wodurch es auch nerviger ist, diese Stabs auszutauschen. Die Stabs haben halt ein bisschen Rattle und die Spacebar klingt halt wie bei vielen Prebuilds nicht besonders gut, aber naja, wenn man jetzt mal die Razer oder Logitech oder Corsair oder sowas anguckt, dann ja, das ist schon besser. Mit den Switches und Keycaps bin ich relativ zufrieden. Die Switches fühlen sich gut an, der Sound ist okay, kann man noch ein bisschen was dran machen. Ich habe bei mir jetzt, wie gesagt, auch im Soundtest den Tape und den Foam Mod gehabt. Und die Keycaps, die sind angenehm zu tippen. Und ja, das Einzige, was ich da bemängeln würde, ist halt die Farben. Aber das ist ja Preference. Also meist ist es nicht, aber es kommt immer drauf an. Dann softwaretechnisch hatte ich keine Probleme damit. Der Treiber ließ sich einfach installieren und die Software für die Makros waren auch einfach. Also im Großen und Ganzen kann ich die Tastatur für das Geld empfehlen. Man muss halt nur noch darauf achten, welche Switches man nimmt, also lineare, Tactiles oder Clickies. Und ob es dann auch die richtige Keycap-Wahl ist. Denn es gibt hier noch ein paar anderen, zum Beispiel in der Red Bean-Version. Ich hoffe, das Review hat euch gefallen. Ich verlinke euch alles nochmal in der Beschreibung. Auch nochmal vielen Dank an Akko fürs Rübersenden der Tastatur. Und Verbesserungsvorschläge und Wünsche oder was auch immer noch, einfach in die Kommentare.